I heard my dream went back downstream, Cavorting in Devonport, and I followed you, Big River, when you called. Das ist ein Ausschnitt aus dem heutigen Song Big River. Der Big River, der Mississippi, war für das Leben auf einer Baumwollfarm Fluch und Segen gleichzeitig. Das ist einer der Gründe, warum Cash in seiner Autobiografie schrieb, Cotton was our king, die Baumwolle war unser König. Um das besser zu verstehen, geht es in meiner heutigen Folge um seine Jugendzeit mit König Baumwolle, viel Schönem, aber auch viel Trauer. Wie immer kannst du mit den Kapitelmarkierungen hier unten gleich zum Song springen. Ich freue mich aber, wenn du dran bleibst. Willkommen zu Memories of Johnny. Ich bin Thomas und gleich nach dem kurzen Intro geht's los. Hello, I'm Johnny Cash. Die Gemeinde Dyess lag in der Flachlandebene des Mississippi-Deltas. Die Straßen waren wie die Speichen eines Wagenrades angeordnet. Die Cashs wohnten in der 3. Straße im Haus Nummer 266, etwa 4 Kilometer vom Zentrum entfernt. Zentrum hieß eine Tankstelle, Lebensmittelladen, Kirche, eine Schule, ein Kino, eine Baumwollentkörnungsanlage und eine Konservenfabrik. Und es gab auch ein Krankenhaus und darauf komme ich im Laufe dieses Videos nochmal zurück. Zur Baumwollentkörnungsanlage wurden von allen Farmern die geernteten Baumwollkapseln hingebracht. Dort wurde auch die Qualität bewertet und je nach Güteklasse zwischen 28 und 35 Cent für das Pfund bezahlt. Das nebenbei angebaute Obst und Gemüse konnte in der Konservenfabrik abgeliefert werden. Dort wurde es eingekocht und von jeweils 10 Dosen konnten 8 Dosen wieder mitgenommen und privat verbraucht werden. 2 Dosen wurden zur Finanzierung der Fabrik dort einbehalten. John bekam mit etwa 8 Jahren seinen ersten eigenen Sack für die Baumwollernte und er sammelte anfangs etwa 200 Pfund täglich. Und in späteren Jahren waren es auch mal bis zu 300 Pfund. Das entspricht so grob ungefähr etwa 10 Säcke pro Tag. Unkraut, Käfer und vor allem Raupen machten den Farmern ordentlich zu schaffen. Im Neujahr 1937 gab es eine große Flut. Der Mississippi floss über, weil es mehrere Wochen ununterbrochen geregnet hatte. In einem seiner frühesten Songs hat Johnny Cash dieses Thema verarbeitet, 5 Feet High and Rising. Dort geht es um die Folgen dieser Flut. Das Wasser steigt von 2 Fuß bis auf 5 Fuß, steigt darüber hinaus. Die letzte Strophe klingt in dem Song so, habe ich als Beispiel mitgebracht. How high is the water, Mama? 5 feet high and rising. How high is the water, Papa? She said it's 5 feet high and rising. Well, the rails are washed out north of town. We gotta head for higher ground. We can't come back till the water goes down. 5 feet high and rising. But it's 5 feet high and rising. Zu der Zeit mussten die Cashs das Gebiet verlassen und konnten auch erst einen Monat später wieder zurückkehren. Es dauerte lange, bis das Haus wieder bewohnt werden konnte. Allerdings war es für die Baumwolle tatsächlich dann noch segensreich, weil dieser Fluss einen äußerst fruchtbaren Schlamm mit sich gebracht hatte. Für John waren es im Wesentlichen 2 Dinge, die ihm das harte Leben leichter machten. Da war zunächst die Beziehung zu seinem 2 Jahre älteren Bruder Jack und als zweites natürlich die Musik. Zu Hause und in der Kirche waren es überwiegend die Gospel-Songs. Im Radio kam dazu Folk, Hillbilly, Blues, Westernmusik und vieles mehr. Er saugte es auf wie ein Schwamm. Sein Talent war es, sich jeden Song, den er im Radio gehört hatte, tatsächlich merken zu können. Und manchmal sang er auf dem Feld während der Arbeit stundenlang diese Lieder aus dem Gedächtnis nach. Ein Highlight war für ihn 1947 die Louvin Brothers aus seiner Lieblingsradiosendung hatten sich für eine Live-Aufnahme angekündigt. Sie wollten nach Dyess kommen, in den Festsaal seiner Schule.
Dafür ging er die 4 Kilometer auch sehr, sehr gerne zu Fuß, denn für ihn stand es fest, dass er auch eines Tages im Radio auftreten würde. Es gab allerdings nicht nur schöne Erlebnisse. Der Tod seines Bruders Jack verfolgt ihn sein ganzes restliches Leben lang. Jack wollte mit den Sägen von Zaunbrettern $3 für das Familieneinkommen hinzuverdienen. Das war damals eine Menge Geld. Er verletzte sich bei der Arbeit an der Kreissäge so schwer, das war im Mai 1944, dass er 8 Tage später im Krankenhaus an seinen schweren Verletzungen erlegen ist. Mit ihm starb für John auch gleichzeitig sein bester Freund, ein Spielgefährte, sein Berater und sein Seelenverwandter. John war der Musikexperte, Jack war der Bibelkenner. John hörte abends Musik im Radio, Jack las die Bibel. John wollte Musiker werden, Jack Prediger. Es klingt wie ein Widerspruch, ist es aber nicht, weil in Johns Vorstellung das Singen von Gospelsongs und die Botschaft der Bibel eins waren und somit auch eine gleiche Wirkung auf unterschiedliche Weise erzeugt werden konnte. In seiner Autobiografie von 1997 schrieb Cash, dass die Familie am Tag nach der Beerdigung bereits wieder auf das Feld musste, um dort weiterzuarbeiten. So ist auch der Spruch von ihm entstanden: Cotton is our king, die Baumwolle ist unser König. Es gab keine Gnade, es musste weiter für den Lebensunterhalt gesorgt werden. Er schrieb weiter in seiner Biografie, dass ihm sein Bruder Jack bis ins hohe Alter alle paar Monate regelmäßig im Traum erschienen sei. Und sogar im Traum, beschreibt er, gealtert ist. Und zuletzt hat er ihn gesehen als grauhaarigen alten Mann mit einem schneeweißen langen Bart, der es zum gestandenen Priester gebracht hat. Zunächst musste der 12-jährige John aber erstmal lernen, die Tatsache des Todes zu akzeptieren und damit zu leben. Wie er mit der Trauer zurechtkommt und wie die Jahre danach noch verlaufen sind, erzähle ich in meiner nächsten Folge. Das wird in dieser sonst einfach zu lang und damit komme ich erstmal zum Song. Ich lese mal ab. Big River ist ein essentielles Meisterwerk amerikanischer Poesie und verdient einen festen Platz unter den Klassikern der Musikliteratur. So hat es sein Sohn John Carter Cash im Buch His Life in Lyrics, also etwa sein Leben in Songtexten, beschrieben. In dem Song geht es um die Jagd nach einer verlorenen Liebe den Mississippi entlang bis zur Mündung im Golf von Mexiko, wo er dann allerdings feststellt, seine Liebe ist verloren, weil sie den Fluss mehr liebt als ihn. Und so klingt er. Now I taught the weeping willow how to cry, and I show the clouds how to cover up a clear blue sky. And the tears I cry for that woman are gonna flood you, big river, and I'm gonna sit right here until I die. I met her accidentally in St. Paul, Minnesota, and it tore me up every time I heard her drawl, southern drawl. And I heard my dream went back downstream, cavorting in Devonport, and I followed you, big river, when you called. Then you took me to St. Louis later on down the river. The freighter said she's been here, but she's gone, boy, she's gone. But I found a trail in Memphis, but she just walked up the block. She raced a few eyebrows, then she went on down alone. Won't you better down by Baton Rouge River, Queen, roll it on. Take that woman on down to New Orleans, New Orleans. Go on, I've had enough. Dump my blues down in the Gulf. She loves you, big river, more than me. Now I taught the weeping willow how to cry, cry, cry.
And I show the clouds how to cover up a clear blue sky. And the tears I cry for that woman are gonna flood you big river. And I'm gonna sit right here until I die. So, ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns in meiner nächsten Folge wieder. Darin erzähle ich von der Zeit nach Jacks Tod, bis er die elterliche Farm verlässt. Das war etwa 6 Jahre später. Dazu gibt es einen Song von Johnny Cash, in dem ein Baumwollpflücker bei der Ernte erfriert. Der Titel dieses Songs heißt The Frozen 400 Pound Fair to Middleton Cotton Picker. Bis dahin, tschüss und bleibt gesund.